der weiße Ritter. Und ich muss ganz ehrlich sagen, ich finde den mega cool. Die ganze Optik, auch das ganze Chrom daran, das Glitzern, Glänzen, ist echt top. Da kann ich mich echt nicht beschweren. Und vor allem Ding, der hat einen sicheren Stand. Ne? Ist nicht wie die Ducati. Und wir sehen auch hier, da drinnen sich den Zylinder bewegen. Diese Clear-Zylinder sind also doch nicht ganz ohne Sinn. Man sieht wenigstens was davon. Das finde ich cool. Das finde ich echt cool. Normalerweise sieht man ja gar nichts. Und die Drucke sind schön. Die Drucke sind hochwertig, finde ich. Es ist jetzt hier vorne ein bisschen tricky gewesen, weil man aufpassen muss, dass man halt beides richtig baut. Und ansonsten, ja, ihr habt es gesehen, ich habe mich 2-3 Mal verbaut, aber das passiert. Ist noch kein Meister vom Himmel gefallen. Und gerade bei sowas hier, was hier eigentlich das richtig gesehen habe, steht hier auch darauf Designer Series Technical Ying. Also, ich würde mir wünschen, dass da ein bisschen mehr Info dabei wäre, aber ja gut, das ist halt so. Ja. Gut, wenn ihr mehr sehen wollt, mehr wissen wollt, dann schaltet um. Ansonsten wünsche ich euch da draußen noch einen schönen Abend und Horrido.